Sia. Hallo, bei unserem einfachen Selbstversorgerleben in Ungarn. So, wieder mit gewohnter Ansprache hier sozusagen. Ja, haben ja auch welche Das war echt süß, im ja. letzten Video kommentiert. Ja, ich dachte, es war mal was anderes, wenn wir euch mal so einen Tagesablauf. Du dachtest, wir dachten. Entschuldigung. Ja, die Idee kam aber von mir, oder? Die Idee Von hatte uns ich. beiden. Na ja, gut, ausnahmsweise. Von uns beiden. Ja. Ja, vielleicht, ich weiß ja nicht, vielleicht habt ihr in Zukunft immer Interesse, dass wir noch mal so ein bisschen geschilltes Video auch mal zwischendurch vielleicht mal machen, ohne viel Gesabbele. Wollte ich gerade sagen, ohne viel Gesammle. Ne? Genau. Ja, heute haben wir Pfingstsonntag. Jetzt ist zwar schon gegen Abend, aber jetzt mussten wir noch mal aufnehmen, weil gerade ein bisschen Sturmfront hier war. Ja. Und ja, wir hatten ja die Tage echt 33, 34, 35 Grad so in dem Dreh gehabt. Unglaublich, ja. Und dann müssen wir echt sagen, das ist also für uns echt ungewohnt, anstrengend. Sehr ungewohnt. Ja, weil wir sind ja trotzdem was am Arbeiten. Jetzt toben die Hunde hier erstmal, weil es kühl ist. Ja. Und ja, wie gesagt, wir haben ein bisschen was geschafft. Und ja, mit dem Ziegenstallbau, da waren wir dann auch immer noch am Hin und Her überlegen und umdisponieren und allem Möglichen. Auf jeden Fall auch nochmal da ein riesengroßes Dankeschön an euch, dass ihr da wieder so diese tollen Hinweise gegeben habt. Genau. Das hat mich jetzt echt dann auch nochmal uns zum Umdenken bewegt. Ja. Und wir haben dann Selbst unser Nachbar hat ja auch noch mal extra angerufen. unser Nachbar extra und, angerufen ja, sogar, genau. angerufen und uns Ja. gesagt, Mensch, mach doch das so und so und so. Auch richtig Ja, cool. und der ist wirklich, also über den sind wir wirklich sprachlos über unseren Nachbarn, denn er kam heute Mittag bei brütender Hitze, kam er und hat uns... Hat er gesagt, Jonas, komm mal rum, ich habe euch was zusammengestellt, sagt er. Ja, Da war ich gespannt. und dann kamen sie beide wieder und dann können wir jetzt mal zeigen, was er uns gebracht hat. Da könnt ihr das schon sehen. Eine Solarplatte. Ja, Richtig cool. hat er uns ausgeliehen, solange bis wir dann praktisch unser Solar hier aufbauen. Unser kleines Solarfältchen. Genau. Oh, jetzt sieht man uns wieder nicht. Habe ich wieder einen Heiligenschein. Oh, du und dein Heiligerschein. Der war echt gut, Hat keiner drauf reagiert. Wir haben uns eigentlich kaputt gelacht. Ey, wir so. haben uns richtig kaputt Ja. gelacht. Immer wieder zurückgespult, nochmal angeguckt, zurückgespult, nochmal angeguckt. Das war echt gut, ey. Tüdü! Ja, jetzt ist ja gut. Ja. Ja, wie gesagt, also mit der Solaranlage, da haben wir uns echt gefreut, dass er uns die ausgeliehen hat. Weil er hat auch gesagt, dass wir nicht so viel Sprit verbrauchen für unsere Handys laden. Das ging ja um die Handys laden, dass wir hier auch die Filme weiter drehen können sozusagen. Ne? Ja, für die Pumpe reicht es natürlich nicht aus, aber für die Handys ist das ja schon mal viel wert. Ja. Oder auch die Akkus laden, das geht ja Genau. auch. Ne? Und die Drohne laden geht auch. Nee, die geht nicht. Ach, die ging nicht? Ach, hatte das ich ja war das vorhin Piepen. Genau, Ach so, das hatte ich okay. vorhin Na probiert. gut, dann Das ist geht ja- leider nicht. Aber Ja. Wie gesagt, da haben wir euch jetzt wieder ein bisschen was zusammengestellt, gerade auch mit dem Ziegenstall und noch was anderes. Und da sind wir mal gespannt, was er jetzt davon haltet von dem Ziegenstall. Aber nicht schon wieder was sagen, dass wir was ändern sollen. Das bleibt jetzt so. Das bleibt jetzt so. Also, ich habe keinen Bock mehr. Ja, dann viel Spaß beim Video und dann sehen wir uns nachher noch mal wieder. Ja, ihr Lieben, heute geht's weiter mit unserem Ziegenstall. Vorab möchte ich aber erstmal sagen, ein riesengroßes Dankeschön an euch für wieder mal die hammermäßigen Hinweise. Wir haben uns das jetzt alles nochmal so ein bisschen überdacht. Überdacht. Und ja, wir setzen jetzt in der Mitte nochmal 2 Streben. Die habe ich jetzt hier schon mal hingelegt und habe jetzt hier auch schon mit Mutti Stromlitze, das sieht man jetzt bestimmt nicht, schon ein Band gezogen, wo dann die Fixpunkte sind sozusagen. Da werde ich dann jetzt nochmal Löcher bohren. Da kommen dann die 2 Pfosten, die hier liegen, dann nochmal rein. Und dann, wie gesagt, kommt hier in der Mitte, ihr seht da jetzt da den einen Pfosten, das ist ja der Eckpfosten. Dann ist hier einer in der Mitte und das ist ja der äußere Pfosten. Und der hier in der Mitte ziehen wir dann genau nochmal über die 2 Pfosten, die ich dann hier gleich einbuddeln werde, dann auch nochmal eine Querstrebe oben rüber.
dass das dann von hier unten, dass die Balken da halt nochmal gestützt werden von unten. Das ist, denke ich mal, dann doch nochmal ein bisschen besser zur Stabilität. Aber diese Blechplatten, nenne ich sie jetzt mal so, die sind leider nichts für uns. Das hat ja auch schon mal wer in den Kommentare geschrieben, dass die, wenn es regnet, ja auch ziemlich laut sind. Aber für uns ist das halt einfach nichts. Wir wollen hier wirklich Dachziegeln drauf haben. Wir haben auch das gute Glück, wir haben Dachziegeln geschenkt bekommen von unseren lieben netten Nachbarn. Grüße ihr zwei. Und dementsprechend machen wir das halt auch mit Dachziegeln. Diesen Balken, den werde ich jetzt hier um 10 cm nochmal kürzen. Dass das dann nochmal ein bisschen schräger wird, weil da habt ihr auch recht gehabt, das würde vielleicht sonst gar nicht so funktionieren. Und das werde ich jetzt alles nochmal umändern und dann hoffen wir mal, dass das alles so hält. Aber es ist ja nur ein Ziegenstall im Endeffekt. Das müsste eigentlich schon funktionieren. Mit dem Regen habe ich ja auch schon alles ausgetüftelt und selbst wenn es mal richtig schüttet, es schüttet vielleicht nur 5-mal im Jahr. Von daher ist das dann ja auch nicht so schlimm. So, und dann werde ich jetzt mal starten. Puh, das ist wieder echt ganz schön warm. 34 Grad, der Wind geht so leicht. Man gut, das ist dann doch nochmal so eine kleine schöne Abkühlung. So, jetzt bin ich von meiner Pause zurück, von meiner Kaffeepause. Mal mein Beitchen richten. Und ich musste nämlich erst meinen Akkuschrauber laden, weil die hatten dann jetzt doch mal den Geist aufgegeben. Und jetzt mache ich wie gesagt weiter. Ich habe jetzt hier schon angefangen, die Pfosten hier weiter zu setzen und dann oben gleich die Querstrebe drauf machen. Die muss ich jetzt noch verschrauben und dann kommen hier die Längsbalken sozusagen oben drauf. Und hinten habe ich ja noch mal ein Stück abgesägt, also vom Winkel her müsste das jetzt eigentlich reichen. Wir werden es dann sehen im Endeffekt, aber ich finde das so eigentlich erstmal ziemlich gut. Jetzt kommen halt wie gesagt die Querstreben dann drauf, die hier schon liegen. Und dann sind wir mal gespannt, wie es aussieht. Ja. Ja, neuer Tag, neues Glück. Ja, ich habe jetzt die Nacht doch noch mal ein bisschen alles so durchdacht mit unserem Ziegenstall. Das gefällt mir dann jetzt doch nicht so, wie ich mir das eigentlich gedacht hatte. Aber so ist es halt. Man muss generell erstmal sich ein bisschen durchfuchsen, wie das so funktionieren könnte. Und da habe ich jetzt heute vor, die 2 Querstreben, die jetzt oben drauf sind, die werde ich hier vorne noch mal abschrauben. Und dann werde ich nämlich die Latte hier, also das heißt Latte, den Balken, der hier,
Seht ihr ja, der ist, kann ich mit meiner Hand rumfassen, der ist dann doch nicht so dick. Das will ich jetzt doch nochmal ändern. Da kommen auch so eine dicken Balken, ich nenne es jetzt immer mal Balken, so wie hier in der Mitte. Da kann ich nicht rumfassen, die sind ein bisschen größer. Und das werde ich jetzt heute nochmal in Angriff nehmen und das alles dann nochmal ändern. Ja, ich stehe jetzt hier heute auch im T-Shirt, mal ein bisschen im Schatten gehen. So. Ich stehe jetzt heute auch im T-Shirt. Gestern habe ich hier in der prallen Sonne gearbeitet und habe mir gestern echt einen verdammt schönen Sonnenbrand weggeholt. Aber naja, so ist es halt. Jetzt muss ich heute mit dem T-Shirt arbeiten. Ich werde mir gleich noch meinen kühlen Lappen wieder um den Hals schmeißen und dann geht's los. Muss man halt durch. Wir müssen ja auch irgendwann mal fertig werden. So, wir haben jetzt gerade Mittagszeit, ich glaube es ist 1:15. Wir haben 33 Grad. Jonas, der macht jetzt erstmal Siesta, der hat heute Morgen schon rumgebuckelt, aber ich habe irgendwie Lust, was zu tun. Und da habe ich jetzt hier unsere Küchentür, die sieht echt räudig aus. Ja, hier auch irgendwie Zeitungspapier, keine Ahnung. Und hier hatten wir die Holzbretter, die hatten wir drauf gemacht, weil hier kein Glas drin ist und wo wir noch keine Fenster hatten vorne in der Küche, damit die Hunde da nicht durchkrabbeln. Und das werde ich jetzt erstmal abschrauben, dann werde ich die abschleifen. Aber ich glaube, die ist noch zu retten. Mal schauen. So, ich habe jetzt die Tür abgeschliffen und schon wieder mit Kieferlasur. Also ich finde echt, das lohnt sich doch, so eine alte Tür dann doch nochmal aufzuarbeiten. Hier war ich jetzt wieder faul. Da kommt dann wieder was Besonderes rein. Hier kommt natürlich wieder mein, könnt ihr euch schon denken, Taubenblau. So, dann haben wir hier. Ist natürlich nicht so schön. Hier ist sie gerissen gewesen, die Tür, genau beim Griff. Aber wir haben auch wieder so einen langen Türgriff. Und ich denke mal, das hält dann, also ist stabil. Und dann hält das hier auch. Und dann, ja, die Fenster noch rein. Das dauert noch ein bisschen. Aber ich werde jetzt erstmal malern. Und dann sieht sie bestimmt schon wieder genauso schick aus wie die Haustür. Ich habe hier noch so einen Schleifer gefunden. Da ist hinten so ein Beutel drin. Mal gucken, ob ich dann vielleicht dadurch nicht so doll vollgestaubt werde. Mal schauen. Ich habe das Zepter in der Hand. Sprich. Jonas, das ist gemein, ne? Ich bin Ja, eigentlich könnte ich jetzt Luftsprünge machen, aber dafür ist es eigentlich zu warm. Man ist so kaputt. Wir machen jetzt endlich in der Küche hier unseren Fußboden. Juhu! Mal, Juhu.
Mal im Kühlen arbeiten. Ja, na, nicht so in der cool auch Wärme. nicht. Ja, jetzt hat Jonas hier schon ausgemessen. Wir haben ja die dicken Bretter. Jetzt muss ich mal kurz überlegen. Da sind ja welche, die sind ein bisschen schmaler, die sind glaube ich nur 48. Und dann sind welche, die sind fast 54 sind die fast. Ach, 54? Ja. Ah, okay. Und die wollen wir jetzt so ein Weiß ich gar nicht bisschen mehr. versetzt immer im Wechsel machen. Also einmal eine schmale Reihe, eine breite, schmale. Und dann wollen wir das natürlich auch ein bisschen versetzt machen, dass sie nicht hier, wo sie zusammenstoßen, dass hier praktisch so komplett eine Linie ist, wo sie zusammenstoßen. Nur in der Mitte, dass das sozusagen immer so ein bisschen, So ein Stückchen versetzt, genau. damit es urig aussieht. Ja, und da hat Jonas schon mal hier geguckt wegen den Dachlatten. Das sind jetzt 11 Stück, ne? Ja. Ja, und wir gehen ja doch nicht hier in die Rille. Wir gehen jetzt doch hier oben drauf. Dann kommen wir genau mit dem Sockel, mit dem Tritt bei der Tür hin. Und ja, jetzt werden wir erstmal die Folie legen. Da haben wir hier die Zusammensperrfolie. Und Die haben wir dann, uns auf dem Gastrapult gekauft. ja, Die kommt als erstes drunter und dann werden wir die Lattung draufschrauben. Und zwischen der Lattung kommt dann Styropor, nochmal als leichte Dämmung. genau. Und dann, wie gesagt, oben dann die Fußbodendielen drauf. Es war ein bisschen blöd, dass wir dieses Styropor dann auch ein bisschen schneiden müssen. Aber so den Abstand brauchen wir schon, sonst hängt das dann doch zu doll durch. Ja. Und wir brauchen ja Fleisch zum Dranschrauben für die Bretter. Dielen. So sieht's aus. Ja. So. Ja. Hier werden wir jetzt mal wieder in die Hände spucken. So, da sind wir wieder. Da sind wir wieder. Ja, wir sind jetzt in der Küche. Bevor es nachher dunkel ist, wollten wir erstmal schnell mit euch noch in die Küche gehen. Obwohl es jetzt schon dunkel ist. Ja, die Küche ist Also ja eh die dunkel. Küche, genau, Ja. aber draußen noch Wir haben ja noch keinen Strom hier drin. Genau. Ja. So, ihr habt ja im Video gesehen, dass wir jetzt mit der Küche angefangen haben. Da sind wir heute aber nicht ganz so weit gekommen, weil wir da arge Probleme hatten mit der ganzen Ausrechnerei, mit den Dachlatten, wie wir das machen mit den Brettern. Und das zeigen wir euch jetzt mal, wie wir das jetzt geplant haben. Ja, also die Folie, die liegt. Dachlatten haben wir jetzt nur erstmal die äußeren festgeschraubt. Da hatte Jonas auch ganz schön zu tun, weil der Beton, also das ist ja wirklich Bombenbeton gewesen. Da hatten wir Schwierigkeiten. So, und die Bretter, die liegen jetzt nur drauf. Wir haben das nur erstmal zur Optik, wie wir das jetzt machen wollen. Und zwar sind die Bretter unterschiedlich breit. Hier hinten, die sind ein bisschen schmaler, die hier sind ein bisschen breiter. Ich glaube, das hatten wir im Video schon gesagt. Und da fangen wir jetzt praktisch hier hinten mit den schmalen Brettern an. Ein längeres, ein kurzes. Und damit das nicht, hatten wir auch gesagt, hier so eine Linie wird mit dem Abstand hier sozusagen vom Brett zu Brett, fangen wir dann hier wieder mit dem längeren an und hier mit dem schmalen. Und dann haben wir gedacht, dass wir dann im Wechsel gehen, schmale Bretter, Breite, schmal, Breite. So wollen wir das eigentlich weitermachen. Und dann kommt natürlich hier unten drunter, oh, ich habe echt Rücken, noch Styropor. Und die werden halt auch noch festgeschraubt. Das ist jetzt erstmal nur so provisorisch, wie wir das dann machen. Ne? Und ja, haben wir Sieht hier noch. auf jeden Fall schon mal sehr Ja, also edel wir sind aus. begeistert Ja. und wenn es nicht ganz gerade ist, ist mir das auch egal. Das ist ein altes Haus, es soll ein alter Fußboden darstellen. Und Man hat es selber gemacht, man vor hat allem. selber Man war gemacht, mit dabei, genau. das Holz zu sägen. Das ist hat halt, auch riesen ja, Spaß ist halt gemacht. auch ein bisschen schwieriger. Wie gesagt, die gehen ja nicht in eins durch, die Bretter, wie vorher die Bretter waren. Die waren ja Komplett. hier über 5 Meter lang. Und es sind breite Dielen, was ich aber auch jetzt so ganz schön finde, weil früher in den Häusern waren ja auch breite Dielen. Genau. Und ja, da machen wir jetzt das Beste draus. Und ich denke mal, das sieht echt geil aus. sieht dann hinterher wirklich ganz gut aus. Ne? Ja, und dann hier meine Tür. So, die Tür ist jetzt noch nicht ganz fertig. Also das Taubenblau habe ich hier gestrichen, könnt ihr ja sehen. Andere Seite hier auch. Und das hier in der Mitte, stand eigentlich auch Taubenblau dran.
Das ist jetzt so eine Kreidefarbe ist das. Und dann müssen natürlich hier noch die Scheiben rein. Und hier unten in die Fächer habe ich jetzt schon eine Vorlage gemalt. Da kommt dann auch Bauernmalerei rein. Ne, da brauche ich aber ein bisschen Ruhe zu und das habe ich noch nicht geschafft. Das einzige Problem haben wir auch, wir kriegen hier den Griff nicht raus, weil der sich hier verbogen hat. Dann müssen wir erstmal, wir haben irgendwo eine Fleckscheibe, aber wir haben sie noch nicht gefunden bei dem Chaos. Aber ich denke mal, die werden wir schon finden, das wird dann auch später gemacht. Jedenfalls ist es schon mal, man sieht, was es wird. So, jetzt sind wir wieder am Hellen draußen. Ja, und jetzt gehen wir mal mit euch zu dem Ziegenstall. Mal schauen, wie der so geworden ist. Oh, Mensch. Wow. Ja, das ist echt ein ganz schönes Koloss geworden, ne? Ganz schöner Koloss geworden. Ganz schön, ja, Koloss geworden. Meine Güte, das schneiden wir raus. Ja. Dieser Mundgulasch. Ja, so weit bin ich heute dann gekommen. Ich habe dann nämlich in der prallen Hitze dann auch wieder aufgehört, weil sonst würde ich noch einen Sonnenstich abkriegen. Hast du auch schon. Ha, lustig. Und die dunklen Pfosten, die ihr hier oben jetzt seht, die habe ich ja gegen Mittag dann schon mal wieder erneuert, weil die waren mir dann doch ein bisschen zu dünn. Da unten liegen sie. Die habe ich dann nochmal ausgetauscht. Ja, aber die hier können wir ja dann auch, hier kommt ja noch Genau, da kommt dann nochmal eine Strebe zwischen. Strebe, hier muss ja noch Strebe, weil hier Oben dann auch, genau. kommt. Und hier unten, so auf der Höhe muss ja auch noch, weil die Bretter ja Längst hochgehen, längst hochgehen. damit die Bretter dann auch vernünftig halten. Genau. Aber so sieht er echt schon mal ganz cool aus, muss ich sagen. Und so Gefällt mir lassen wir richtig den gut. jetzt auch. Was? Da Ach wird so, sich jetzt ja. nichts mehr geändert. Ja. Also hier oben die Dachsparren, da kommen natürlich noch welche zwischen. Genau, das ist ja jetzt hier eine Lücke von 2 Meter, da kommt Ja, noch einer da oder kommen zwei kommen zwischen. hier noch Mal zwischen. gucken. Ja, Ja. je nachdem wie viel wir noch haben. Ja, 4 Stück liegen da hinten noch, müssen wir mal schauen. Könnt ihr auch da im Hintergrund sehen. ja. Ja. Ja, wie gesagt, das haben wir jetzt auch noch geschafft. Und ich habe einen Sonnenbrand. Mein Rücken brennt. Ganz schön ordentlich. Ja, und eben war ja auch gerade so ein Sturm. Wir haben gedacht, es kommt mal ein bisschen Regen runter, aber kam natürlich wieder nichts. Und da mussten wir uns Leider. mal ein bisschen was überziehen, weil dann wirklich, wenn man aufgeheizt ist, dann friert man, wenn es ein bisschen kühler wird. Jox. Toben? Kommst du in eine Badewanne? Nein, nicht im Anrufen. Dann wollte ich noch mal was sagen. Diese alte Badewanne, ihr hattet ja auch schon, wo ich die Wäsche gewaschen habe, dass viele da Blumen drin hatten in so einen Wannen. Und die Wanne haben wir auch aus Deutschland mitgebracht, da hatte ich auch Blumen drin. Und jetzt bin ich ganz froh. Das Wasser wärmt sich so schön auf, da gehe ich nämlich auch gleich rein. Und die hat von der Form her, die sieht ja nicht groß aus. Und ich bin 1,76 groß. Und das ist eine Passform, also besser geht's gar nicht. Diese ganzen neu modernen Badewannen, da hatte ich immer Probleme, dass man nicht vernünftig drinnen liegen konnte. Entweder war man oben kalt oder die Füße haben rausgeguckt. Aber das hier ist echt optimal. Also da suche ich auch noch eine zweite für drin. Ach, jetzt sind wir im Gemüsegarten, da wollten wir mit euch noch mal durchgehen, weil das ist eigentlich eher ein Trauerspiel als ein Gemüsegarten, müssen wir ehrlich sagen. Also es war jetzt nicht so einfach. Wir können ja mal kurz gucken, dann können wir das kommentieren. Ja, also die Kartoffeln kommt ja schon ganz gut. Bin ich immer gespannt. Also da hoffe ich mal wirklich, dass wir eine einigermaßen Ernte bekommen. Aber alles andere... Hier unsere verschiedenen Kohlsorten, da haben wir jetzt auch gesehen, da scheint wohl der Grashüpfer dran zu nagen. Oh, überall, ey. Ja. Ach krass. Es geht jetzt ratzfatz. Ja. Es hatte ja auch einer gefragt in den Kommentaren, ob wir hier Schnecken haben. Ja, Schnecken haben wir nicht, aber dafür macht der Grashüpfer hier alles kaputt. Da müssen wir uns nächstes Jahr was einfallen lassen. Ich glaube, wie gesagt, wir waren zu spät mit allem.
Schade, das Ja. habe ich noch gar nicht gesehen. Ja. Ist jeden Tag immer eine mehr. Und dafür Ja. kann man sich hier wieder erfreuen. Ja, die Tomaten sind auch gut. Die sehen richtig Ja. schön aus. Kommen auch jetzt schon die ersten Blüten dran. Hm. Auch die neuen, die wir noch nachgesetzt haben. Oh Mann. Achso, guck mal, hier sind doch die ein bisschen erfroren sind. Die haben sich auch wieder schön gemacht. Ab hier, ne? War das, glaube Genau, ich. Die 4 ja. hier. Ja. Auch von den Paprika haben sich auch noch mal welche. Ja, aber Von den Paprika haben sich auch noch mal welche erholt. ob das noch was wird? Die Ja, sind mal auch ganz gucken. gut geworden. Ja, und hier haben wir ja Das wird auch nichts, die Gurken. die Gurken, aber die sind schon echt schön gewachsen. Ja, aber ob das was wird, ich weiß es nicht. Ja, mal abwarten noch. Ne? Das Einzige, was hier wächst, sind Seidenpflanzen, ja. diese ollen Seidenpflanzen. Ich komme auch irgendwie durcheinander mit Deutschland, weil es jetzt schon so warm ist. Ich habe irgendwie Panik, warum meine Pflanzen noch nicht mehr sind. Ja, aber in Deutschland wäre ja praktisch ein Monat Verzug sozusagen eigentlich. Ja, schon echt traurig. Ja. Pferde in der Abendsonne. Dickerchen. Oh, windig, ne? Schön kühl, ja? Ne? Können wir jetzt nicht reinkommen, weil die Hunde hier sind. Ja, da hatte ich heute Morgen, ich glaube, da war es auch so 10. Da hatten wir ja auch schon 30 Grad. Da habe ich hier endlich mal wieder die Seidenpflanzen, musste ich abmähen. Das war auch echt eine ganz schöne Qual bei der Wärme und dann durch den Sandboden schieben. Und dann, ich denke mal, morgen kriegen wir ja Besuch. Übermorgen dann im Obstgarten dann nochmal abmähen. Ne? Ja, morgen kriegen wir Besuch. Genau. Da freuen wir uns schon sehr drauf. Von Sabrina von Walton Witchen Tattoo. Genau. Und ihr Mann Nico, die kommen uns morgen Mittag besuchen. Die machen mal eine Rundfahrt. Da freuen wir uns total. Ja, hoffentlich sind wir mal spielt das gespannt. Wetter mit. Aber ich denke mal, Ja. ein bisschen kühler kann es ja ruhig werden. Und ja, wollen wir ein Käffchen trinken? Sind wir schon gespannt, wie das wird. Jo, genau. Haben uns ja so schon ein paar Mal im Baumarkt gesehen, aber privat halt noch nicht. Ja, hat so sich das richtig angeboten, jetzt wegen Pfingsten. Ne? Genau, Ja. ja. Ja, dann irgendwie, ich bin auch von der Sonne, man ist echt so ausgelaugt und Gerädert, ja. auch ein bisschen so Kopfschmerzen, so ein Druck. Ich finde nämlich meinen Sonnenhut auch eben gar nicht. Jonas hat ja ein Hütchen auf dem Kopf. Aber auch, wann waren wir am alten Haus? Ja, vorgestern, ja. Erst mitgenommen wieder. Ja, dann. Lady, komm. Ja, dann hoffen wir, dass euch das Video und der kleine Rundgang noch gefallen hat. Und sehen uns frisch und fröhlich Wir zum, sind echt fix und fertig, ey. Einfach zum nur ein nächsten. K.O. Ich gehe jetzt erstmal in die Wanne. Genau. Ja. Also So, ihr Lieben, dann euch noch einen schönen Abend und schöne Woche und bis zum nächsten Video. See ya! ja.